Ich wusste ja, dass das Wetter an der Westküste rau sein würde. Doch mit solch stürmischem Herbstwetter mitten im August habe ich nicht gerechnet. Naja, glücklicherweise kommt der Wind von der Seite und hin und wieder sogar von schräg hinten. Er peitscht mir die Regentropfen nicht direkt ins Gesicht. Ich befinde mich südlich von Göteborg in Schweden auf dem Kattegat-Fahrradweg und radle in Richtung Süden. In 5 Tagen möchte ich mit der Fähre von Schweden nach Polen übersetzen. Meine Radtour begann in Stockholm. Im Laufe von 2 Wochen radelte ich zusammen mit meiner Freundin nach Göteborg. Die Strecke führte uns entlang des Götakanals von der Ostsee nach Motala am Vätternsee, dann weiter zum Vänernsee und schließlich entlang des Götaälv nach Göteborg. Mittlerweile ist meine Freundin wieder zurück bei der Arbeit in Stockholm. Und ich habe viel Zeit und radle Richtung Süden. Am späten Nachmittag zeigt die Sonne kurz, was sie kann. Ich bin hier in Åsa, an der schwedischen Westküste. Es ist 5 Uhr am Abend, die Sonne scheint. Heute ist der erste Tag meiner Fahrradreise nach Österreich. Eigentlich hat es den ganzen Tag geregnet. Zwischendurch war es dann wieder trocken. War ganz schön anstrengend mit dem Aus- und Anziehen der Regenkleidung. Aber jetzt passt das. Der erste Tag. Freue mich schon auf die nächsten Tage. Und gleich morgen wird es wohl wieder regnen, aber das macht ja nichts. Åsa, kleiner Ort, großer Campingplatz. Die Sonne brennt runter. Und gleich den ganzen Tag war ich ganz schön dick angezogen, muss ich sagen. Lange Hose, Regenkleidung drüber. Bei der Rausfahrt aus Göteborg war es ein bisschen anstrengend zuerst, aber dann, als ich an den Kattegat gekommen bin, das war herrlich. Die Scherenlandschaft von Göteborg, das Salzwasser hat sehr gut gerochen. Und irgendwie war ich ganz euphorisch, wenngleich es einigermaßen stark geregnet hat. Man könnte sagen, ein typisches Westküstenwetter. Hinter mir gibt es einen Regenbogen. Jetzt werde ich die nächsten 4 Tage da die Westküste nach Malmö und nach Trelleborg radeln in aller Gemütlichkeit. Südlich von Falkenberg radle ich durch Grimsholmen. Herrliche Natur, die rauen Strände am Kattegat, Meeresluft vom Feinsten, Vögel und Schafe. Ich mache Rast unter einer 500 Jahre alten Eiche in Buberg. Gleich daneben gibt es einen historischen Bauernhof und ein kleines Kraftwerk mit einer Lachstreppe.
Am Nachmittag beginnt es wieder leicht zu regnen. Ich radle durch das Naturreservat Höckerfeld. Vor 200 Jahren hat man hier einen Kiefernwald gepflanzt, um die sandige Küste zu befestigen. Dieser menschliche Eingriff in die Natur ist leider ganz schief gegangen. Flora und Fauna haben sich negativ verändert. Viele der natürlich vorkommenden Pflanzen- und Vogelarten sind verschwunden. Seit einigen Jahren versucht man wieder die ursprüngliche Pflanzenwelt und Tierwelt der Sanddünen zu restaurieren. Mir selbst gefällt die Fahrt durch den Kiefernwald angesichts des leichten Regens. Die Bäume schützen mich vor Wind und Wetter. Ich übernachte im überaus beliebten Sommerort Mellbystrand. Es ist der 18. August. Das Wetter ist herbstlich und regnerisch mit kurzen, sonnigen Lichtblicken. Nur ganz wenige Sommergäste sind noch da. Am 4. Tag meiner Reise komme ich in Helsingborg an. Das Wetter hat sich gebessert. Es ist zwar das Ende des Kattegat-Radweges, doch das Ziel meiner Reise liegt noch mehr als 1000 Kilometer entfernt. Ich will nach Österreich. Ich radle weiter Richtung Malmö und dann Trelleborg. Das Meer an meiner Seite heißt jetzt nicht mehr Kattegat, sondern Öresund. Dänemark ist nur ein paar Kilometer entfernt. Und der Radweg heißt jetzt Südkustleden. In Malmö versorge ich mich mit einer Portion Großstadt-Flair. Kaffee Latte, Croissant und frische Kanelbuller. Interessante Leute, doch für einen Radreisenden wie mich sind Großstädte keine angenehmen Plätze. Zu laut, zu viel Verkehr, das ständige Stop and Go bei den Ampelkreuzungen. Also zurück aufs Land. Ich bin in Skåne, oder Schonen, wie es auf Deutsch heißt. Die Felder strotzen nur so von Fruchtbarkeit hier. Zum Beispiel hier Zwiebel. Noch nie habe ich so viele Zwiebel auf einen Haufen gesehen. Kilometerweise Zwiebelplantagen.
Und dann komme ich in Trelleborg an. Verglichen mit der Nordsee ist die Ostsee fast mediterran. Ich übernachte erstmals seit Göteborg im Zelt. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down.